Hey, willkommen zu Top 10 Erich erklärt. Ich bin der Top 10 Erich, der einzige relevante und most entertaining Streamer, YouTuber und Tennistrainer von der Schweiz. Ihr wollt wissen, was es braucht, zum erfolgreichen Schweizer YouTuber wie der Top 10 Erich zu werden? Dann bleibt dran bei Top 10 Erich erklärt. Ihr fragt euch jetzt sicher: Top 10 Erich, was braucht es, um ein erfolgreicher YouTuber in der Schweiz zu sein? Es gibt drei wichtige Punkte, die man als zukünftiger Promi-Schweizer YouTuber einhalten muss. Punkt 1. Kulissen. Um als richtiger YouTuber in der Schweiz anerkannt zu werden, braucht man einen richtig coolen Hintergrund. Jüngere YouTuber würden sagen, es braucht eine gewisse Vibe. Nehmt hier dabei einfach euer Kinderzimmer mit eurem 90 cm Bett im Hintergrund oder nehmt doch euren Schreibtisch. Aber wichtig beim Schreibtisch ist, dass auf dem Tisch nur ein grosser iMac im Wert von 4000 Stutz steht. Als Nächstes müssen wir noch ein bisschen an dieser Atmosphäre und dem, wie die jungen YouTuber sagen, Vibe schaffen. Das schaffen wir ganz einfach, indem wir ein Licht hinter uns stellen und das in die Kamera strahlen lassen. Stellt euch vor das Licht und macht ein bis zwei Schritte nach rechts oder links, so, damit ihr einen schönen Lens Flare habt. Und tada, ihr habt eine YouTuber-Kulisse wie ein richtiger Profi. Punkt Nummer 2. Inhalt. Grundsätzlich gilt: Immer die Community fragen und nie eigene Ideen bringen. Um garantiert steil zu gehen, bringt ihr am besten die einzigartigen Formate wie Q and A. Wer würde eher? Passanten auf der Straße fragen oder Schweizer Dialektgeschichten. Und probiert nie, Videos allein zu machen, sondern immer einen anderen YouTube-Kollegen in euren Videos zu haben. Weil allein bringt man nie etwas her. Wer was anderes wie die vorher genannten Themen in einem Video macht, wird es nie auf YouTube zu was bringen. Nie. Punkt Nummer 3. Werbung. Wichtig, immer und überall für eure Videos Werbung machen. Und das allerneueste Video immer so anpreisen, als wäre es das Überkrasseste neue Video mit dem überkrassesten Vibe, wo es je gegeben hat. Auch wenn es das gar nicht ist. Und im Video auch immer Leute dazu auffordern, euer eigenes Video zu liken. Am besten noch irgendwie mit einer Like-Challenge oder so. Weil die Leute haben das heutzutage immer noch nicht begriffen mit YouTube-Abonnements und Likes. Darum lieber zwei bis dreimal im eigenen Video sagen. Abonniert doch den YouTube-Kanal, dass ich vielleicht irgendwann noch mal die 10.000 Abonnenten schaffe. Nie! Und mit diesen Tipps und Tricks von eurem Top 10 Erich kann auch nichts mehr schief gehen. Der nächste Managementvertrag flattert euch bestimmt schon nach einem Monat ins Haus. Der Top 10 Erich freut sich auf die nächste Folge, wenn es dann wieder heißt Top 10 Erich erklärt. Twitch! Danke fürs Zuschauen und immer dran denken, das Video liken und abonnieren.